So, hallo Leute, und zwar heute was Neues für euch. Und zwar wollte ich mein Netzteil sleeven, aber ich habe mir es doch anders überlegt und habe mir Verlängerungen gekauft. Also die sind schon gesleeved, die muss man einfach nur ans Netzteil stecken und dann an Mainboard reinführen. Und ja, haben wir das gleich direkt auf. So, das ist der 24er Poly-Gestecke für das Mainboard. So, ist halt aus. Dann haben wir zweimal PC Express 8 Pin und das gleiche nochmal 6 Pin, ein SATA, also ein Molex zu 4x SATA. Und das heißt an 8 Pin für die CPU-Versorgung. Ja, so sieht es dann halt aus. Hier nochmal die SATA. Sieht es dann halt aus. Der 24er nochmal. Kommt die 8 Vorliegen. Die brauche ich eigentlich nicht aufgemacht, weil ich die eigentlich jetzt nicht brauche. Also ein 6 kann ich auch machen. So. Sieht es halt dann aus. Ich zeige euch mal, wie der PC erstmal so aussieht. So. Also ganz normal diese langweilige Farben vom Netzteil halt. Ja, die werden halt ersetzt durch die Verlängerung, die gesleevten Verlängerung. Und ja, ich würde sagen, dann bis gleich, wenn ich mit den Verlängerungen, wenn ich die halt eingebaut habe, wenn ich damit fertig bin, ja, dann sehen wir uns gleich. So Leute, fast fertig, muss nur noch die Kabel hier verlegen, hinten ans Gehäuse. Ja, sieht schon eigentlich gut aus von vorne aus. Und ja, ich zeige euch dann gleich, wie es von vorne aussieht. So, bin jetzt fertig geworden. Sieht komplett gleich anders aus. So, ich mache mal den PC an. Nicht wundern, da sind die Standard-Cross-Air-Lifter noch an der H80 dran, aber die werden sofort gleich leiser, wenn man das System gleich hochfährt. Und ja, ich hoffe, das Video hat euch gefallen und ja, bis zum nächsten Mal. Ciao.